Aktuelle Wetterprognose, 5. Oktober 2011, Stand 6 Uhr. Berlin, Wolkig, 19 Grad. Dresden, Wolkig, 21 Grad. Dortmund, Wechselhaft, 21 Grad. Flinsburg, Wechselhaft, 19 Grad. Frankfurt, Wolk, 22 Grad. Freiburg, Wechselhaft, 23 Grad. Hamburg, Wolken, 7 Grad. Aktuelle Wetterprognose, 5. Oktober 2011, Stand 6 Uhr. Berlin, Wolkig, 19 Grad. Dresden, Wolkig, 21 Grad. Dortmund, Wechselhaft, 21 Grad. Flinsburg, Wechselhaft, 19 Grad. Frankfurt, Wolkig, 22 Grad. Freiburg, Wechselhaft, 23 Grad. Hamburg, Wolken, 18 Grad. Köln, Regen, 20 Grad. München, Heiter, 21 Grad. Rostock, Wolken, 17 Grad. Stuttgart, Wolken, 22 Grad. Madrid, Sonnig, 29 Grad. New Orleans, Sonnig, 29 Grad. Mai, Seychellen, Gewitter, 30 Grad. Seoul, Heiter, 23 Grad. Stanley, Falkland, Regen, 4 Grad. Taipei, Regen, 25 Grad. Mekka, Heiter, 24 Grad.